Spricht man mit anderen Motorradreisenden über deren Lieblingsreiseziele, dann fallen immer wieder zwei Namen. Das eine Ziel ist das Nordkap, der nördlichste mit einem Fahrzeug erreichbare Zipfel des europäischen Kontinents. Das andere Ziel ist Schottland. Die Highlands, Lochs und eine endlose Küstenlinie scheinen eine ganz besondere Faszination auf Motorradfahrer auszuüben. Dieser Faszination sind Kati und ich in diesem Film auf der Spur, denn von diesem Land müssen wir uns natürlich auch unbedingt selbst überzeugen. Unterwegs erwarten uns Orte wie die Highlands von Glencoe, die Felsen der Isle of Skye sowie die Straßen der North Coast 500. Es erwartet uns aber auch der eine oder andere Bekannte und Kati gibt uns einen kurzen Einblick in ihre erste Solo-Tour. Begleitet uns auf unserer Motorradreise durch Schottland, eine Reise, die in vielerlei Hinsicht besonders war. Und vor allem ihr Ende wird uns wohl noch lange in Erinnerung bleiben. Wie immer sind wir auf der Suche nach den schönsten Orten des Landes, die mal mehr und mal weniger bekannt sind. Schön, dass ihr wieder mit dabei seid. Los geht's! Ist schon was anderes, mit dem Motorrad nach Schottland zu reisen, vor allem im Vergleich zu Island. Während ich einen Monat zuvor mit nur einer Handvoll anderer Motorradfahrer auf Island gelandet bin, ist die Fähre nach Kingston gerappelt voll von ihnen. Es war eine ruhige Überfahrt von Rotterdam über die Nordsee, ich hatte die Kabine ausnahmsweise mal ganz für mich allein. Kein Vergleich zur vollgepackten Viererkabine auf der Islandfähre, die zudem auch noch mit 4 Motorradfahrern besetzt war, die alle mit nassen Stiefeln nach Hause fuhren. Die Luft in der Kabine war so dick, dass man sie mit einem Messer schneiden konnte, außer zum Schlafen gingen wir dort nicht rein, es war einfach nicht auszuhalten. Ist ja schon mal ein gutes Zeichen, oder? Gut geruht, gutes Wetter und ich kann tiefenentspannt in die kommende Tour durch Schottland starten. Naja, warten wir mal ab. Die Einreise läuft überraschend entspannt, hätte ich nach dem Brexit so nicht erwartet. Man stellt mir ein paar Fragen, wo ich denn herkomme und wo ich hin möchte, wünscht mir aber schnell eine gute Reise und winkt mich weiter. Ich bin bei weitem nicht der einzige Deutsche in der Schlange, der heute nach Schottland will, meine Antwort überrascht hier wahrscheinlich niemanden. Bis zur englisch-schottischen Grenze ist es noch ein gutes Stück, 3,5 Stunden Fahrt, 190 Meilen. In einer verständlicheren Maßeinheit sind das etwas über 300 Kilometer. Die spule ich angenehm über sanfte Hügel, Wälder und Wiesen runter, bis die Hügel allmählich höher und die Wälder lichter werden. Auch wenn man noch nie hier war, spürt man durch die sich verändernde Landschaft, dass Schottland immer näher kommt. Aber fehlt hier nicht jemand? Wo ist Kati? Keine Sorge, die ist auch auf dem Weg nach Schottland, kommt aber aus einer ganz anderen Ecke. Kati war nämlich zeitgleich mit meiner Islandreise auf ihrer ersten eigenen Motorradreise durch den Süden Englands unterwegs. Und genau wie ich auf Island hatte sie in England erstmal mit dem Wetter zu kämpfen, denn der erste Tag ihrer Reise bestand ausschließlich aus typischem Inselwetter. Besonders anstrengend, wenn neben dem Wetter auch noch die allgemeine Müdigkeit sowie das Fahren auf der für uns leider falschen Straßenseite dazukommen. Doch nach einer ersten Pechsträhne wurde auch bei ihr alles gut. Zunächst folgte sie der Südküste Englands bis auf die Isle of Wight, wo sie ihr Lager in einer Hängematte im Grünen aufschlug und ein wenig die Insel erkundete. In den Tagen darauf durften natürlich auch andere ikonische Orte nicht fehlen. Beispielsweise die Seven Sisters, die Artus-Statue bei Tintagel oder der Klassiker aller englischen Sehenswürdigkeiten Stonehenge, um hier nur einige Beispiele zu nennen. Sie besuchte allerdings auch ein paar exotischere Orte, die man ohne den einen oder anderen Tipp von Einheimischen wohl nicht gefunden hätte.
So zum Beispiel eine Motorradbar in London, in der es keinen Motorradparkplatz vor dem Lokal gibt, sondern das ganze Lokal der Motorradparkplatz ist. Ist am Ende alles glatt gelaufen? Sicherlich nicht. Größtes Problem einer Frau mit kurzen Beinen: manchmal hat man nicht den perfekten Stand und verliert das Gleichgewicht, die Maschine kippt um. Keine große Sache, ist den meisten von uns auch schon mal passiert, problematisch nur, wenn man als Frau allein auf Tour ist und die Maschine nicht wieder anheben kann. Schließlich heißt es aber auch für sie: aufsitzen. Wir wollen uns am Grenzstein zwischen England und Schottland treffen, um danach in unsere gemeinsame Reise durch Schottland zu starten. Dann wollen wir mal Schottland unsicher machen. Aber wo geht es eigentlich hin? Von der Grenze aus wollen wir uns zuerst in Richtung Glencoe in den Highlands aufmachen und dort einfach etwas treiben lassen. Von dort ist es auch nicht weit bis auf die Isle of Skye und von hier aus wollen wir der Küste in Richtung Norden folgen. Ende der Rundreise ist dann die Hauptstadt, von wo aus es wieder in Richtung Heimat geht. Fürs Erste geht es erstmal durch die Städte, durch die Wälder und durch die weiten Flächen des schottischen Südens. Unser erstes Ziel auf dem Weg in Richtung Highlands ist aber Glasgow. Normalerweise mache ich auf Reisen immer einen großen Bogen um Großstädte und Glasgow ist mit Abstand die größte Stadt Schottlands, aber Kati hat sich hier einen Zwischenstopp gewünscht. Und ihr habt sie eben gesehen, wie könnte man diesen Augen einen Wunsch abschlagen. Kati möchte in Glasgow nämlich das Riverside Museum besuchen. Das Riverside Museum beherbergt das Glasgow Museum of Transport im Hafen der Stadt und widmet sich damit der Vergangenheit Glasgows als wichtigem Produktionsstandort im Bereich der Eisenbahn und des Schiffbaus. Malerisch an der Mündung der Flüsse Clyde und Kelvin gelegen, findet man hier 3000 Exponate aus dem Bereich der Fortbewegung. Klingt nicht sonderlich spannend, ist aber interessant umgesetzt. Und für die Motorrad-Fernreisenden unter uns gibt es hier etwas Besonderes zu sehen. Im Riverside Museum sind die originalen GS ausgestellt, mit denen Ewan McGregor und Charlie Boorman im Jahr 2004 in der Dokumentarserie Long Way Round einmal um die Erde fuhren. 30.395 Kilometer in 115 Tagen führten die beiden einmal um die Welt. Von London quer durch Westeuropa und rüber nach Russland, dort über Kasachstan und die Knochenstraße nach Sibirien und schließlich von Alaska und Kanada aus nach New York City. Und direkt vor den Toren Glasgows beginnt das schottische Hochland, die Highlands, die den gesamten Norden der Halbinsel bedecken. Für alle, die trotz Filmen wie Highlander oder Braveheart nichts mit dem Begriff der Highlands anfangen können, hier eine kurze Einordnung. Die Highlands sind eine relativ dünn besiedelte und mit einem deutschen Mittelgebirge vergleichbare Region, die das gesamte nordwestliche Gebiet Schottlands bedecken. Allerdings bestehen die Highlands nicht nur aus den als Munros bekannten Bergen, sondern werden auch von unzähligen Fjorden sowie Mooren durchzogen. Oft sind die Berge in tief hängenden Wolken verborgen, denn sie lassen die feuchte Luft des Atlantiks abregnen. Dadurch regnet es hier auch so gut wie jeden Tag, wenn auch oft nur in kurzen Schauern im Wechsel mit Sonne. Diese bei Motorradfahrern äußerst beliebten Berge sind unser großes Ziel in dieser Episode und mit dem Loch Lomond erreichen wir hinter Glasgow bald den Rand der Highlands. Der 71 Quadratkilometer große Loch Lomond ist sowohl der größte und gilt auch als der schönste See Schottlands. Von hier kann man am Horizont bereits die ersten Munros erkennen. Anfangs ist die Landschaft noch sehr waldig, doch je mehr man sich den Highlands nähert, desto weniger Bäume sieht man. Heute sind die Highlands fast komplett kahl, was aber nicht immer so war. Einst waren sie dicht bewaldet, man sprach sogar vom sogenannten kaledonischen Urwald. Doch die Industrialisierung sowie der Schiffsbau der Royal Navy verschlangen Unmengen an Holz, sodass die Wälder der Axt zum Opfer fielen. Obwohl sie im Grunde das Ergebnis einer gewaltigen Umweltzerstörung sind, strahlen die Highlands ihre ganz eigene Schönheit aus.
Dass die Highlands heute größtenteils so kahl und baumlos sind, soll in Zukunft aber nicht so bleiben. Denn ganz in der Nähe von Glencoe läuft eines von mehreren Projekten, um ihre Landschaft für künftige Generationen zu erhalten und auch den natürlichen Baumbestand der Highlands wiederherzustellen. Hier wird ein für die Region einst typischer Laubwald nachgepflanzt, die Plantagen sollen nach und nach unter anderem durch Eichen ersetzt werden. Und wenn wir schon mal in den Highlands sind, dann muss auch die eine oder andere Rechnung beglichen werden. Ich weiß nicht, wie es euch geht, aber ich warte schon seit mittlerweile 21 Jahren auf meinen Brief aus Hogwarts. Kann doch nicht sein, dass die Eulen sich derart verflogen haben. Und wenn die verdammte Eule nicht zu uns kommt, dann kommen wir eben zur Eule. Denn ganz in der Nähe von Glencoe kann man den sprichwörtlichen Hogwarts Express besuchen. Den kennt man in Schottland aber eher unter seinem eigentlichen Namen, dem Jacobite Steam Train. Und um ihn sich anzusehen, gibt es wohl keinen besseren Ort als den Glenfinnan-Viadukt, den man ebenfalls aus den Harry-Potter-Filmen kennt. 4-mal täglich schnauft die Dampflok sich hier die Anstiege hinauf, rechts und links bestaunt von hunderten Touristen aus aller Welt. Denn auch wenn die Lok schon sehr viel länger hier fährt, als es die Harry-Potter-Filme gibt, kommen erst seitdem die richtigen Menschenmassen hier an. Der letzte Halt auf der Route des Jacobite Steam Train ist die Stadt Fort William, die am Fuße eines ganz besonderen Bergs liegt. Genauer gesagt am Fuße des 1345 Meter hohen Ben Nevis, dem höchsten Berg Großbritanniens, der sich aber leider in Wolken verbirgt. Viele Berge in Schottland tragen den Namen Ben, da dies das gälische Wort für Berg ist. Ben Nevis ist gleichzeitig der höchste der sogenannten Munros, als welcher ein schottischer Berg bezeichnet wird, wenn er höher als 3000 Fuß ist. Oder höher als 914,4 Meter, um es mal in einer zivilisierten Einheit anzugeben. Insgesamt gibt es 282 Munros in Schottland, die meisten davon befinden sich in den zentralen Highlands. Vom Besteigen der Munros hat sich der Volkssport des Munro-Baggings entwickelt, also dem Erklimmen möglichst vieler Munro-Gipfel. Der Begriff Bagging bedeutet in diesem Zusammenhang so viel wie etwas einsacken und ein Munro gilt als eingesackt, sobald man auf seinem Gipfel stand. Wer alle Munros eingesackt hat, darf sich schlussendlich als Munroist bezeichnen. Der Rekord für die schnellste Besteigung aller 282 Munros beträgt übrigens lediglich 31 Tage, das sind sagenhafte 9 Berge am Tag. Und ihr wisst es noch nicht, aber mit diesem Wissen werdet ihr die nächste Küchenparty garantiert dominieren. Ben Nevis als höchster Berg Großbritanniens steht in direkter Linie mit unserem nächsten Ziel auf der Route, welches ebenfalls ein Superlativ ist. Denn unser nächstes Ziel ist zwar nicht der flächenmäßig größte See Schottlands, enthält aber dank seiner Tiefe mehr Frischwasser als alle Seen in England und Wales zusammen. Dafür ist dieser See aber nicht in erster Linie bekannt. Die Rede ist natürlich von Loch Ness. Der 36 Kilometer lange See ist einfach erklärt das Ergebnis einer Plattenverschiebung, die sich dann mit Wasser füllte. An sich ist es ein See wie jeder andere, als wir an seinem Ufer stehen, absolut nichts Besonderes. Dass Loch Ness heute jedem von uns ein Begriff ist, liegt an seinem berühmten Einwohner, dem Ungeheuer von Loch Ness oder für seine engsten Freunde auch Nessie. Immer für eine Schlagzeile zu gebrauchen, wenn im Sommerloch mal wieder Flaute herrscht. Hey, eine weitere Sichtung und schade, obwohl wir mittlerweile alle 4K-Kameras an unseren Handys haben, gibt es schon wieder keine brauchbare Aufnahme.
Beim Monster soll es sich einigen Theorien zufolge um einen Plesiosaurus handeln. Großer Torso, langer Hals, kleiner Kopf. Passt auch zu dem Bild, das 1934 vom Monster aufgenommen worden sein soll und wohl jeder von uns schon mal irgendwo gesehen hat. Mit dieser Theorie gäbe es allerdings ein Problem. Der Plesiosaurus starb vor 66 Millionen Jahren aus und nur mal theoretisch angenommen, in Loch Ness würden tatsächlich die letzten Plesiosaurier der Welt leben, müsste es nicht nur einer, sondern eine ganze Kolonie sein. Dafür ist Loch Ness aber nicht groß und produktiv genug, das heißt, es gibt nicht genug Nahrung für eine ganze Gruppe dieser Tiere. Außerdem lebt der Plesiosaurus zwar im Wasser, atmet aber wie wir über eine Lunge. Und ich lehne mich jetzt mal ganz weit aus dem Fenster, eine ganze Gruppe dieser Dinosaurier hätte man beim regelmäßigen Luftholen an der Oberfläche definitiv beobachtet und es gäbe mehr als nur eine miese Schwarz-Weiß-Aufnahme aus den 30ern. Wir haben jedenfalls keine Spur des Seeungeheuers gefunden, als wir den See entlang zum Arkad Castle fahren. Die auch heute noch massiven Mauern der Burg lassen erahnen, welche Bedeutung sie einst hatte. Strategisch wichtig an einer der großen West-Ost-Querungen Schottlands gelegen, wechselte sie im Laufe der Jahrhunderte mehrfach die Besitzer, teils auch gewaltsam. Am Ende wurde Arkad Castle aber nicht von feindlichen Soldaten zerstört, sondern von der eigenen Besatzung auf dem Rückzug. Um sie nicht in feindliche Hände fallen zu lassen, sprengte man die Burg im 17. Jahrhundert und überließ sie seitdem dem Verfall. Und von der Burg aus kann man mit Blick über den See einen der Gründe ausmachen, warum man schnell denken kann, in Loch Ness würde ein großes Wesen leben. Denn so wie hier zu sehen, ist der See durch seine Symmetrie prädestiniert dafür, sogenannte stehende Wellen zu bilden, die so aussehen, als hätte sie die Rückenflosse eines großen Wasserbewohners erzeugt. Kati hält zur Sicherheit nochmal Ausschau, leider vergebens. Von Loch Ness setzen wir unsere Fahrt in Richtung Nordwesten fort. Und sehr zu meiner Freude wird die Landschaft wieder offener und weitläufiger, so wie wir es bereits bei Glencoe hatten. Denn rund um Loch Ness hat man von der Landschaft nicht mehr viel gesehen, vielmehr wurde man zwischen Felsen auf der einen und Bäumen auf der anderen Seite eingepfercht. Und auch die Touristenströme nehmen ab, während wir uns der Isle of Skye nähern. Und bevor jetzt einigen Lords und Ladies von Glencoe vor Schreck das Monokel in den Single Malt fällt, keine Sorge. Natürlich lassen wir auf dem Weg nach Skye nicht einen der ikonischsten Orte Schottlands aus. Denn wenn es ein Gebäude gibt, das man sofort mit Schottland in Verbindung bringt und das in jedem Film mit Schauplatz in Schottland zu sehen ist, dann ist es Elendonnan Castle. Die winzige Burg liegt auf einer kleinen Gezeiteninsel, wird bei Flut komplett umspült und ist dann nur über die kleine, markante Steinbrücke zu erreichen, dank der man Elendonnan Castle sofort erkennt. Bestimmt habt ihr diese Szene schon mal irgendwo gesehen. Es kann nur einen geben. Im Film stellt sich die Hauptrolle als Connor MacLeod vom Clan der MacLeod vor und lebt auf Elendonnan Castle. Das kann aus zwei Gründen aber nicht stimmen. Zum einen ist die Burg der Stammsitz des Clans der MacRae, wird von diesen aber nicht mehr bewohnt. Die MacLeods hingegen stammen von den äußeren Hybriden und von der Isle of Skye. Außerdem ist die Burg in ihrer im Film zu sehenden Form erst knapp 100 Jahre alt. Zwar gehen ihre Wurzeln bis ins 13. Jahrhundert zurück, die heutige Burg wurde aber erst zwischen 1920 und 1932 auf Basis historischer Pläne erbaut. Seit 1955 ist sie ein Museum.
Von der Burg aus ist es sprichwörtlich nur noch ein Katzensprung bis auf die Isle of Skye, die nur durch einen kleinen Meeresarm vom Festland getrennt ist. Und mit Skye betreten wir eine ganz andere Art von Schottland, die wir bisher noch gar nicht kennengelernt haben. Wer mal wirklich ein verschlafenes Nest erleben möchte, der sollte in den frühen Morgenstunden nach Portree kommen. In der Hauptstadt der Isle of Skye sind die Bürgersteige hochgeklappt, selbst die Kaninchen haben noch Sand in den Augen. Und bei so viel Aufregung, wie hier im kleinen Örtchen gerade so abgeht, bekommt man einen guten Eindruck von Portrees aufregender Geschichte. Während der Napoleonischen Kriege im Jahr 1803 befürchtete man aus irgendeinem Grund eine französische Invasion auf Skye, weswegen ein Freiwilligenheer aufgestellt wurde. Warum auch nicht? Die strategische Bedeutung eines Fischerdorfes wie Portree kann gar nicht hoch genug eingeschätzt werden. Und selbst wenn die Landung stattgefunden hätte, weit wären die Franzosen nicht gekommen. Sie wären vermutlich genau wie der örtliche Sheriff im Jahr 1884 am passiven Widerstand der Bauern gescheitert, die sich aufgrund von Mittellosigkeit weigerten, ihre Mieten zu bezahlen. Ihr seht, auf dieser Insel wird Weltgeschichte geschrieben. Mittlerweile alle Hasen wach? Dann kann's ja weitergehen. Die auch als Insel des Nebels bekannte, größte Insel der Inneren Hebriden ist von Steinformationen und tief ins Land reichenden Fjorden geprägt, wodurch kein Punkt der Insel weiter als 8 Kilometer vom Meer entfernt ist. Die erste dieser Steinformationen ist der direkt hinter Portree thronende Old Man of Storr. Hochwandern müssen wir zum Glück nicht, sonst würde uns vielleicht dasselbe Schicksal treffen wie den alten Mann. Denn der Legende nach handelt es sich bei der 48 Meter hohen Felsnadel nicht um den verlorenen Hinkelstein von Obelix, sondern um einen alten Mann, der auf der Suche nach einer entlaufenen Kuh auf einen Riesen traf, dessen Blick ihn versteinerte. Da die Insel mit ihren insgesamt 644 Kilometern Küstenlinie im Laufe der Jahrtausende von den Gezeiten gezeichnet wurde, führt die Küstenstraße einen Großteil ihres Weges entlang der hohen Klippen und mit weiten Blicken ins Land. Den Old Man of Storr hat mittlerweile das Felsplateau des Curragh abgelöst, eine Art Tafelberg in der Mitte der Insel, der durch einen Erdrutsch entstanden ist. Möchte man die Isle of Skye von Ost nach West überqueren, verläuft hier eine der wenigen möglichen Querverbindungen.
Über eine Single-Track-Road schraubt man sich ein paar hundert Meter bis aufs Hochplateau hinaus, passiert dabei die obligatorischen Schafe am Wegesrand und genießt von oben einen herrlichen Blick über weite Strecken der Insel. Es gibt auf Reisen immer wieder diese Orte, bei denen man sich vor dem Besuch überhaupt nicht vorstellen kann, was einen dort erwarten soll und wo man auch im Internet keine klare Antwort findet, um was es sich dabei eigentlich handeln soll. Auf der Isle of Skye gibt es der Sage nach übrigens auch Elfen. Mal gucken, ob wir sie hier irgendwo finden können. Wer Skye selbst schon mal besucht hat, der ist vielleicht über den Namen Fairy Glen gestolpert. Wir hatten ehrlicherweise keine Ahnung, was das eigentlich sein soll, und selbst als wir vor Ort ankommen, haben wir nur Fragezeichen in den Augen. Wir stehen in einer Art Auenland. Grüne Hügel mit winzigen, terrassenförmigen Abstufungen, hin und wieder ein kleiner See dazwischen, dazu an den Rändern einige kleine Birkenwälder, die ich in ihrer Form so nur aus dem Polarkreis kenne. Es dauert ein wenig, bis wir bemerken, dass dies ein Ort sein soll, an dem Feen leben. Die Hügel sind ihre Behausungen und die Terrassen sind ihre Wege. Offensichtlich wird dies erst, als wir uns dem zentralen Ort des Fairy Glen nähern, ein Fels namens Castle Ewan. Das ist eine Felsnadel, die das gesamte Gelände überragt und keine physische Burg, wie der Name es zuerst vermuten lässt. Vielleicht könnt ihr deswegen auch unsere Verwirrung verstehen, dass wir hier keinerlei Gebäude finden. Wer in der Lage ist, seinen Bauch weit genug einzuziehen, kann sich von Castle Ewan aus einen Überblick über das Land der Feen verschaffen, und spätestens hier wird offensichtlich, worum es sich bei Fairy Glen denn eigentlich handelt. Fairy Glen setzt an diesem Abend eine ganz besondere Stimmung, denn auf Skye hat man irgendwie immer das Gefühl, ein wenig abseits vom Schuss gestrandet zu sein. Dieses Gefühl bekomme ich auf Reisen vor allem dann, wenn ich ab einer gewissen Uhrzeit noch nicht weiß, wo ich abends schlafen werde. Als wir wenig später mit Blick auf Dunvegan Castle unser Abendessen am Wegesrand kochen, halten Kathi und ich daher Kriegsrat, wie es heute weitergehen soll. Denn tatsächlich wissen wir noch nicht, bis wo wir heute fahren und wo wir heute Abend schlafen sollen. Was mir persönlich dann immer hilft, ist es, einfach weiterzufahren und darauf zu vertrauen, dass sich irgendwas ergeben wird. Und das hat es bisher immer auch. Zum Glück wird es hier oben im Sommer erst sehr spät dunkel, daher haben wir jede Menge Zeit. Wir fahren noch weiter zum Neast Point, dem westlichsten Punkt der Isle of Skye, natürlich stilecht durch eine schön zu fahrende Single-Track-Road erreichbar. Wer den markanten Leuchtturm auf den Klippen erreichen will, muss dafür etwas Sport treiben. Mehrere hundert Stufen geht es dafür erst runter, später dann wieder hinauf, insgesamt eine Wanderung von gut 3 Kilometern. Dafür hat man diesen Ort so gut wie für sich allein, denn viele Besucher machen auf halber Strecke kehrt, nachdem sie merken, dass sie all die Stufen ja auch wieder hinauf müssen, die sie gerade im Begriff sind hinabzusteigen. Selten kann man in den Gesichtern anderer Leute so deutlich den Moment der Erkenntnis ablesen.
schöner Ort, die Touristenmassen lügen nicht, aber einen Ort zum Schlafen haben wir immer noch nicht. Am Parkplatz ist das vor lauter Menschen keine gute Idee und unser schweres Zeug runter zum Leuchtturm schleppen ist ein Ding der Unmöglichkeit. Aber zum Glück habe ich ja Kati dabei, die auf dem Weg nach hier einen guten Spot gesehen hat. Daher campen wir heute Abend neben einer Ruine, einer dieser Orte, die man bei vorheriger Planung aus Deutschland nie gefunden hätte und bei denen man darauf vertrauen muss, sie vor Ort spontan zu finden. Und während die Sonne untergeht, beobachten wir noch die Schafe aus dem Zelt, die sich wie immer durch nichts aus der Ruhe bringen lassen. Moin moin von der Isle of Skye. Der nächste Morgen empfängt uns mit einem Sturm und jeder Menge Regen, sodass wir schon Sorge haben, der kleine Bach hinter unserer Ruine würde die Wiese und damit auch unser Zelt überschwemmen. Doch erfreulicherweise zieht die Regenfront passend zum Frühstück ab, auch wenn wir den blauen Himmel heute größtenteils nur aus weiter Ferne bewundern dürfen. Es soll ein Tag mit klassischem Inselwetter werden. Frisch, windig und immer mal wieder nass. Wir haben noch ein Ziel im Blick, ehe wir der Isle of Skye den Rücken kehren und auf die Hauptinsel zurückkehren. Denn in den Bergen im Süden der Insel soll es neben dem Fairy Glen noch einen weiteren Wohnort von Feen geben. Oder nennen wir es eher ihr Badezimmer. Doch der Weg zu den Fairy Pools ist ein leuchtendes Beispiel dafür, dass nicht jede Straße für jedes Verkehrsmittel geeignet ist, auch wenn sie dafür freigegeben ist. In den Kommentaren zu Episode 2 schrieb jemand, dass er die Straße quer durch den Kuran mit einem 8 Meter langen Wohnmobil gefahren sei und dabei nicht sonderlich viel Spaß hatte. Das kann ich komplett nachvollziehen. Und die Straße zu den Fairy Pools ist damit durchaus vergleichbar. Einspurig, unübersichtliche Kuppen und dicke Möbelwagen auf der Straße. Dazu ein eisiger Fallwind von den Bergen und immer wieder eine kurze Regenschulle. Da macht das Warten darauf, dass die Autofahrer sich irgendwie miteinander arrangieren, doch gleich doppelt Spaß. Wir erreichen schließlich die sogenannten Fairy Pools, der Sage nach Badewannen der Feen oder wenigstens kleiner Menschen. Verschieden große Seen, die durch ein Flusssystem miteinander verbunden sind. Würden hier oben ein paar mehr Bäume stehen, hätte ich an dieser Stelle herrliche Skandinavien-Vibes, nur leider zieht der Fallwind von den umliegenden Bergen einem ohne die Bäume fast die Schuhe aus. Nicht verwunderlich, dass hier heute niemand schwimmen gehen will, obwohl das sogar erlaubt wäre. Denn die Seen tragen nicht nur den passenden Namen, sie dürfen auch als Pools genutzt werden. Und wer weiß, vielleicht handelt es sich bei den Feen ja nicht um irgendwelche magischen Geschöpfe, sondern um die hier 1601 bei einer Schlacht zwischen Ablegern der Clans der MacLeod und der MacDonalds gefallenen Krieger. In dieser Gegend hätte der Highlander tatsächlich gelebt, statt wie im Film behauptet auf Elendon Castle. Beide Clans existieren übrigens noch heute und gelten bis heute auch als miteinander rivalisierend. Miteinander rivalisierend. Eine schöne Umschreibung für wir hauen uns regelmäßig die Köpfe ein, auch wenn es seit 1604 zugegebenermaßen nur noch selten zu Gewaltausbrüchen zwischen den Clans kam. Am Ende verlassen wir die Isle of Skye auf demselben Weg, auf dem wir sie betreten haben. Bisher ist diese kleine Insel mein Favorit in Schottland und ich habe einen Verdacht, woran das liegen könnte. Von Skye führt uns der Weg erstmal wieder zurück zum Elendon Castle. Und Elendon Castle haben wir nicht ohne Grund erneut auf der Liste, denn hier heißt es leider erstmal wieder Abschied nehmen. Kati tritt den Weg in Richtung Heimat an, während ich alleine in das nächste Kapitel der Schottlandreise aufbreche.
Und ehe jetzt die Kommentarspalte explodiert, keine Sorge. Dass Kathi nach Hause fährt, hat keine persönlichen Gründe und hat auch nichts mit Schottland zu tun. Vielmehr ruft die Arbeit, denn sie wird für ein Praktikum nach Asien reisen und wir werden uns erst in einem halben Jahr wiedersehen. Wir kochen uns ein letztes Mal gemeinsam unsere Nudeln am Wegesrand und dann gibt sie Gas in Richtung Süden, um am Abend von Newcastle aus die Fähre zurück auf den Kontinent zu nehmen. Und ich starte jetzt mit der North Coast 500 in die nächste Etappe der Reise. Auf dem Weg dorthin stelle ich mal die Frage in den Raum: Was ist diese North Coast 500 eigentlich? Die NC 500, wie ich sie der Einfachheit halber nur noch nennen werde, ist eine 516 Meilen lange Straße, die einmal komplett der Nordküste Schottlands folgt. Bevor ihr es googelt, 516 Meilen sind 830 Kilometer. Hier und da weicht die Strecke etwas von der Küste ab und ist dann meist zweispurig und schnell zu fahren, in weiten Teilen führt sie aber über Single-Track-Roads in direkter Sichtweite des Meeres. Für die Strecke wird insgesamt eine Woche empfohlen, ich habe dafür 4 Tage veranschlagt. Im Internet findet ihr oft den Vergleich mit der amerikanischen Route 66. Denn da sie für einige Reisemagazine zu den 5 schönsten Küstenstraßen der Welt zählt, wurde sie zur inoffiziellen schottischen Route 66 getauft. Am Beginn der NC 500 liegt der Applecross Pass. Und tatsächlich passt der Name sehr gut, denn mit 626 Metern ist es die höchste Passstraße Schottlands. Die Streckenführung ist eher untypisch für Schottland, denn statt auf einer geraden Strecke schraubt man sich diese Höhe über mehrere Haarnadelkurven mit einer Steigung von bis zu 20% hoch. Die Wohnmobile ist man glücklicherweise los, diese Strecke ist für sie aufgrund der schmalen Straße gesperrt. Und dank der frühen Uhrzeit bin ich hier ganz allein unterwegs. Auf der Passhöhe eröffnet sich ein weiter Blick über die Applecross-Halbinsel, links ist der Norden der Isle of Skye zu sehen, rechts winken die Ausläufer der Highlands. Ich hoffe, ihr verzeiht mir, dass es hier keine Drohnenaufnahmen geben wird, aber der Wind hier ist so heftig, das gibt nichts. Die einzige Drohnenaufnahme, die ich törichterweise aufgenommen habe und die mich bei der Landung fast meine Drohne gekostet hat, ist diese. Wegen des starken Windes, der engen Kurven und der Steigung gilt der Applecross Pass auch als eine der gefährlichsten Straßen Schottlands. Aus Sicht eines Schotten kann ich das verstehen, wer allerdings schon in deutschen Mittelgebirgen oder gar in den Alpen gefahren ist, wird sich dieser Meinung wahrscheinlich nicht anschließen. Namensgeber des Applecross Passes ist der kleine Ort Applecross direkt am Fuß des Passes, an dem auch ein kleiner Fluss namens Applecross ins Meer fließt. Das Örtchen wirkt irgendwie verwunschen. Keine Menschen auf der Straße, bis auf den Wind ist es totenstill. Und um es besonders märchenhaft zu machen, treffe ich am Rand von Applecross 2 Stück Rotwild, die sich in keinster Weise von mir stören lassen. Rotwild ist für diese Region typisch und es bleibt heute nicht meine einzige Begegnung mit ihnen. Ich folge ab Applecross weiter der Küste. Ja, klar, wo auch sonst, ist ja schließlich die NC 500. Aber leider hat Kathi heute Morgen mit ihrer Abreise auch das schöne Wetter mitgenommen. Usselig ist es geworden, kalter Wind mit immer mal wieder feuchter Einlage.
So werden die Isle of Skye, die Insel Raasay und die Ausläufer der Inneren Hebriden im Rückspiegel immer kleiner, während ich mich auf dem Bock ebenfalls möglichst klein mache. Habt ihr beim Ansehen dieser Aufnahmen eigentlich auch das Gefühl, durch den Süden Norwegens zu fahren? Mittelhohe Hügel, die man noch nicht wirklich als Berge bezeichnen kann, eine ziemlich karge Vegetation, jede Menge kleine Seen und eine Straße, die sich wie ein Korkenzieher mittendurch windet. Ich habe mir mal den Jux erlaubt und einige Aufnahmen der Skandinavien-Tour von letztem Jahr rausgesucht. Vergleichen wir mal die NC 500 mit der FV 520. Könnt ihr erraten, welche Aufnahme aus welchem Land stammt? Okay, war jetzt nicht schwer zu erkennen, wenn man einfach nur vergleicht, in welchen Aufnahmen ich auf der linken Straßenseite und in welchen Aufnahmen ich auf der rechten Straßenseite fahre, aber ich glaube, ihr versteht, was ich euch zur Ähnlichkeit der Landschaft sagen wollte. Wenn euch diese Landschaftsformen zusagen, dann werdet ihr sowohl im Norden Schottlands als auch im Süden Norwegens voll auf eure Kosten kommen. Ich finde schließlich ein muckeliges Plätzchen im Tal zwischen zwei Bergen, um dort mein Zelt für die Nacht aufzubauen. Zuletzt hat mich die NC 500 etwas von der Küste weg und weiter ins Inland geführt und das ist auch gut so, denn es windet gar sehr. Und was wäre eine Wildcamping-Sequenz ohne jemanden, der nachdenklich in die Ferne blickt, während langsam die Sonne untergeht? Am nächsten Morgen geht es weiter entlang der NC 500. Der nächtliche Sturm hat immerhin besseres Wetter herangeweht, da scheint doch tatsächlich wieder die Sonne. Abseits der kleinen Städte ist die Landschaft nahezu menschenleer. Und wenn doch plötzlich irgendwo eine Traube aus Menschen auftaucht, dann weiß man bereits von weitem, dass man eine Sehenswürdigkeit erreicht hat. Ein solcher Ort ist Ardreg Castle, das direkt an der NC 500 liegt. Je nach Wasserstand des Sees ist die Burg von einem natürlichen Wassergraben umgeben, während meines Besuchs ist sie mit trockenen Füßen nicht zu erreichen. Und ich persönlich finde es ja ganz klasse, wenn Ruinen mit einer Sage verbunden sind. Im Fall von Ardreg Castle soll die Tochter des Erbauers nämlich als Geist in den Mauern umherwandern. Um den Bau der Burg zu beschleunigen, wurde sie einst dem Teufel als Braut versprochen und als der Teufel sie schließlich holen wollte, soll sie sich vom Turm aus in den Tod gestürzt haben. Tatsächlich muss aber sogar ich, der ich sonst solche Landschaften eigentlich liebe und tagelang da durchfahren könnte, so langsam sagen, dass mir die Landschaft hier ein bisschen eintönig wird.
Seit mittlerweile 2 Tagen passiert eigentlich nichts außer Berg links, Berg rechts, Straße rauf, Straße runter, Kurve links, Kurve rechts und immer mal wieder am Wasser entlang. Das ist auch alles sehr schön, aber irgendwie fehlt langsam die Abwechslung. Die gewünschte Abwechslung kommt schneller, als ich es damals erwartet habe, denn schon wenige Kilometer hinter Ardreg Castle passiert etwas Unerwartetes. Von jetzt auf gleich bin ich nicht mehr am gefühlt menschenleeren Ende der Welt unterwegs, sondern finde mich in einer Art Urlaubsparadies wieder. In der Agmalvig Bay stehe ich plötzlich an einem weißen Sandstrand, im glasklaren Wasser tummeln sich die Badegäste. Die Sonne scheint, es sind 25 Grad und diese Aufnahme hätte ich auch genau so an der Adriaküste aufnehmen können. Nicht weit entfernt kann man von einer eher ungewöhnlichen Party-Location aus einen weiten Blick ins Land und aufs Meer genießen. Der Leuchtturm von Storr wird längst nicht mehr von einem Leuchtturmwärter betrieben, weswegen der Leuchtturm und das Wärterhäuschen für Ferien und vor allem für Hochzeitsgesellschaften angemietet werden können. Ab hier geht es wieder zurück in Richtung Hauptstraße, wofür satte 25 Kilometer an Single-Track-Roads zurückgelegt werden müssen. Die sind zwar spaßig zu fahren, ihr als Zuschauer habt mir aber einen großen Vorteil voraus. Denn während ihr die Kurven und die Landschaft bequem aus dem Sessel genießen könnt, muss ich mich auf die enge, kurvige und hügelige Straße konzentrieren. Denn ihr könnt darauf wetten, dass mir immer genau an der engsten Stelle ein Wohnmobil entgegenkommt. Kurz vor Durness und damit ganz in der Nähe des nördlichsten Zipfels des schottischen Festlandes baue ich mein Zelt auf, um von dort aus am nächsten Tag noch etwas die Westküste unsicher zu machen, ehe es entlang der Ostküste wieder in Richtung Süden geht. Das war zumindest der Plan, dazu ist es aber nicht mehr gekommen. Für mich war die Motorradreise durch Schottland an diesem Abend bereits beendet, bloß wusste ich davon noch nichts. Denn nur Stunden nachdem ich in Durness angekommen war, wurde ich krank. Und zwar so krank, dass ich meine Reise nicht wie geplant am nächsten Tag fortsetzen konnte, denn ich konnte überhaupt nichts mehr machen. Stattdessen lag ich den ganzen nächsten Tag über nur schmerzgekrümmt im Zelt und habe mich gefragt, was zur Hölle hier gerade schief läuft. Erst am Tag darauf bin ich so gut es ging aufgebrochen und zumindest die paar Kilometer bis in die Nähe von Thurso weitergefahren, dort aber fast vom Motorrad gefallen. Glücklicherweise konnte ich meine Unterkunft dort von 1 auf 2 Tage verlängern und während ich dort so rumlag und mich nicht bewegen konnte, beschloss ich, die Reise abzubrechen. Leider nicht im Süden Schottlands, nein, natürlich ausgerechnet am nördlichsten Ende der ganzen britischen Insel. Keine gute Ausgangslage für den Heimweg, wenn man sich kaum aufrecht halten kann. Ich sah mich 2 Problemen gegenüber. Ich hatte mir eine Lebensmittelvergiftung eingehandelt, was sich bei mir darin zeigte, dass ich die Krämpfe meines Lebens hatte, nichts mehr bei mir hielt und dabei von Kopfschmerzen und Fieber geplagt wurde. Ich habe auf jeder Reise eine umfangreiche Reiseapotheke dabei und mit der habe ich mich auch so gut es ging über Wasser gehalten, aber wenn man nicht gerade einen Arztkoffer hat, stößt man damit schnell an die Grenzen. Das weitaus größere Problem aber, ich war auf einer Insel und von der Fähre abhängig. Natürlich hatte ich meine Rückfahrt von Newcastle nach Amsterdam bereits im Vorfeld fest gebucht, da die Fähren im Sommer sehr oft ausgebucht sind. Meine Überfahrt stand leider erst in einigen Tagen an, bis dahin wäre ich aber wahlweise entweder an den Krämpfen oder an reiner Langeweile kaputt gegangen. Der zweite, fast bewegungsunfähige Tag bestand dann also darin, mich stundenlang durch die Callcenter des Fährbetreibers zu telefonieren, um meine Fähre umzubuchen. Warteschlangen sind eh schon scheiße, dabei auch noch Brechdurchfall zu haben, macht die Sache nicht besser.
Am Ende hatte ich Glück und konnte eine frühere Überfahrt erwischen, damit begann dann aber meine insgesamt 2 Tage lang dauernde Reise nach Newcastle. Normalerweise würde ich diese 600 Kilometer bis da unten an einem Tag abreißen und abends im Pub noch die Puppen tanzen lassen. Damals waren die 300 Kilometer Teilstück am Tag für mich aber fast ein Ding der Unmöglichkeit. Meine eigentliche Route hätte mich hier entlang geführt. Von Thurso aus hätte ich einen Tag lang die Orkney-Inseln unsicher gemacht und wäre dann weiter entlang der NC 500 bis zu ihrem Endpunkt in Inverness gefahren. Nach einem Abstecher in den Cairngorms Nationalpark hätte ich ein wenig die Hauptstadt erkundet, wäre zurück an die Westküste gefahren und hätte auf die Inseln Islay und Arran übergesetzt. Von dort hätte ich schließlich etwas über eine Woche später gemütlich den Rückweg in Richtung Newcastle angetreten. Die NC 500 bin ich im Grunde auch bis zum Ende gefahren, allerdings auf weitaus direkterem Weg. Von Thurso zog ich in einem durch bis nach Perth und dann bis nach Newcastle, mit der Fähre rüber nach Amsterdam und den Rest nach Hause. Das alles mit konstanten Schmerzen, ohne tagelang etwas Nennenswertes gegessen zu haben und mit dem allgegenwärtigen Gefühl, im nächsten Moment wahlweise oben oder unten undicht zu werden. Die längsten Tage meines Lebens. Ich bin nicht das erste Mal auf Reisen krank geworden. Ich habe mir auf Tour schon mal ein rostiges Beil in die Hand gehauen, hatte Erfrierungen und Verbrennungen. Aber es ist bis heute das erste und einzige Mal, dass ich eine meiner Touren vorzeitig abbrechen musste. Und es war definitiv die richtige Entscheidung, denn erst zu Hause konnte ich ohne bürokratischen Aufwand in ärztliche Behandlung gehen und mich komplett auskurieren. Wann ich nach Schottland zurückkehren und die Tour beenden werde, weiß ich nicht, das wird die Zukunft zeigen. Tja, wer weiß, was passiert wäre, wenn ich die Tour zu Ende gefahren hätte. Wenn ihr Anregungen für mich habt, dann schreibt sie mir doch gerne in die Kommentare. Denn eine Sache steht fest, ich werde in den nächsten Jahren definitiv nach Schottland zurückkehren, die Tour zu Ende fahren und will dann natürlich auch von euren Anregungen profitieren. Und wenn ihr diesen zugegebenerweise etwas unfertigen Film trotzdem interessant fandet, dann unterstützt mich doch gern bei meiner Arbeit mit eurem Kommentar, eurem Like oder vielleicht sogar mit eurem Abo. Danke euch jedenfalls fürs Mitfahren. Bis zum nächsten Mal.